Hallo, hallo. Extus 19 da mit dem Kenji. Ich habe mal an alles umgestellt. Also das heißt, jeder hilft jetzt auf den Feldern mit. Weil mit sechs Feldern ist das wirklich, wirklich nötig. Schaut mal das an. Es sind noch 112 Pflanzen und ich habe noch 4 Stunden zum Abbauen. Eigentlich hat man 12 Stunden und schaut mal, wie wenig das sie eigentlich geschafft haben. Darum ist es jetzt so, dass immer extrem viel auf den Pflanzenfeldern werden arbeiten. Ich kann mir können zwei Cottonfelder bauen, abpflanzen. Habe da schon ein bisschen Cotton können sammeln. Zu Soldier. Endlich habe ich die Phoenix umbenannt. Und zwar zu der Aerith aus Final Fantasy VII. Sie hat eigentlich einen Stab zum Kämpfen und wird nie so stark sein wie bei uns, aber ja, egal. Die sind noch ein bisschen am Üben. Ich habe auch fast für jeden ein neues Schwert gemacht. Das habe ich schon gehabt. Das habe ich auch schon gehabt. Für ihn habe ich ein neues Schwert gemacht. Sie kommt jetzt noch eins über. Und bei ihm bin ich mir nicht sicher, ob ich auch so eins will, weil er ist schon der Katana-Typ, der Sefi. Mal schauen, was wir da machen. Er hat das Neues, er hat das Neues, er hat das Neues, er hat das Neues, er hat sie hat das eins von vorher. Und da fängt es, glaube ich, an. Ja, das sind jetzt alles die Schlechten. Was hat der dabei? Ja, eben. Igitt. Zudem ist noch der 10. Typ da. Das wäre Kaktoria. Sie ist vor allem nur für die Felder und so da. Die sind noch ein bisschen mit diesen Geschütztürmen am Üben, einfach falls die. Das ist ja meine Reisetruppe. Jetzt, wenn die da sind, dann sollen sie doch einfach auf die Geschütztürme. Ich habe zwar noch nicht viel. Ich habe erst da einen und da noch einen, um ein bisschen da schützen. Und wenn wir gerade am Schützen sind, meine Mauern sind fertig. Also rundum mit zwei riesen Toren. Jetzt werde ich dann auch so können machen. Oh, da merke ich gerade. Nein, ist nicht falsch. Entschuldigung, Entschuldigung. Wo Assassinentraining könnte ich auch noch machen, aber ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Darum lade ich das mal noch. Ah, genau, jetzt könnte man das da noch bauen und da noch bauen. Das Problem ist, wir kommen gar noch nicht rauf, merke ich gerade. Weil ich noch keine Rampe habe. Ich habe da eine. Da eine und dasselbe auf der anderen Seite. Ich bin mir überlegen, ob ich die Mauer stehen lasse. Weil man könnte das also schon noch brauchen. Oder ich tue es upgraden schlussendlich. Weil dann könnte ich da aufmachen und auf der anderen Seite das Innentor aufmachen. Dann wären die Leute da innen. Ich könnte die Tür zumachen und anfangen runterschiessen. Aber eben, für das bräuchte ich die Mauern auch, die guten. Ich werde es vielleicht mal machen, aber im Moment habe ich nur noch 8 und im Moment bin ich sehr beschäftigt mit Wollfarmen. Weil dann wird es da zu Fabrics. Und ich habe schon ein paar Sachen in Auftrag. Leider haben sie immer noch kein Bild. Das ist schon ewig, haben die das Bild. Und zwar sind das Martial Arts Bindings. Ich weiß nicht genau, wo man die anlegt. Wir werden es sehen. Ich denke, die kommen als Shirt rein. Ich bin jetzt nicht mehr sicher. Obwohl es eigentlich so Handgelenkteiler sind. Man sieht dann wirklich so weiße Handgelenke. Das sieht noch geil aus. Und ich habe mal 6 gemacht, also für die ganze Truppe, weil es gibt plus 2 Combat Skill Effekt. Ist aber schon noch geil. Ja, eben Simple Bindings to protect your fist. Schon noch cool, einfach überall plus 2, oder? Er hat eh schon plus 1, ich glaube, vom Hut. Ja, Combat Skills Effekt, plus 1 vom Hut. Ja, und jetzt läuft meine Basis. Aha. Ja, ist schon gut. Gehen wir ihr? Ja, kann man ganz ihr. Ich werde jetzt. Was? Machine is full. Komm mal daher, bitte. Ich werde jetzt alles packen. Wieder Essen packen und alles. Wir gehen in den Westen. Und zwar entweder dahin. Oh. Ja, schauen wir nachher. Oder dahin. Ich weiß es noch nicht. Das sieht mir eben nach Sumpf aus. Ich möchte gerne mal in diesen Sumpf da. Ja. Ich denke, wir gehen jetzt da den sicheren Weg auf Stack runter. Eventuell nochmal den Hub. Aber sehr wahrscheinlich werde ich da mal durch den Sumpf laufen oder durch den Kanal, was auch immer. He? Bis grad. Ja, Agenten vom dunklen Abschlund werden bestraft im Namen von Okran. Ja. Wir laufen da gerade aus dieser Stadt raus. Stack heisst es, glaube ich. Und ihr habt vielleicht noch ein bisschen die Musik gehört. Es hat ein ganz spezielles System, Kenshi. Kenshi hat, ich weiß nicht, wie viel, aber sie haben so ein bisschen random ein paar Gitarrengriffe. Der eine mit dem Windblasinstrument. Ich habe mich ein bisschen informiert, weil ich nicht gecheckt habe, warum es keine Musik hat. Und jetzt habe ich die Frequenz eingestellt. Und in diesen Frequenzen wird es dann immer wieder mal so ein Geräusch geben. Die können sich gegenseitig auch überlappen und so. Also dann hört man den mit seinem Windinstrument, wo Wind macht, und gleichzeitig ist der mit der Gitarre ein paar Griffe am Machen. Vielleicht hört man noch einen husten, was weiß ich, was alles drin haben. Also husten weniger, aber eben. Ja, das sind ein paar Hunde. Ehrlich gesagt nicht so Lust, um jetzt schon verletzt zu werden. Weichen denen mal aus, hä? Wir sind jetzt auf jeden Fall, ich glaube, schon in einem neuen Biom. Ah. Und ich glaube eben die Elemente von dieser Musik, die sind auch je nach Biom anders. Jetzt, wenn ich da innen rumgammle, mal schauen, ob etwas anderes zu hören, ob wir etwas anderes zu hören bekommen. Ist leider noch... Ja, los das an. Hive Village. Ich find's eben noch geil, das System, das sie haben. Das ist nicht einfach immer, wenn du dort herkommst, gibt's die und die Musik. Sondern wenn du dort herkommst, kann es sein, dass es so und so Geräusche gibt. Jetzt, weil ich halt noch nie da gewesen bin, gibt's wieder die elenden Ladezeiten. Und es ist eben anders als in dem, da im Nebelgebiet. Es ist nicht ganz so creepy, finde ich. Es ist wirklich so ein bisschen Masuala-Halle-mässig, wenn ihr das kennt. Sind ihr auch schon gewesen? Ah, ich freue mich, ich muss unbedingt wieder hinzu. Meine Frau und ich haben schon gesagt, wenn wir ein Kind haben, werden wir gerade eine Familienkarte lösen. Und jedes Jahr etwa 43 Mal gehen. Ah, schau, da unten ist es. Das Hive Village. Coole Pflanzen. Und jetzt gehört das zweite Element, das kommt. Also jedes Mal, wenn irgendwelche Musik kommt, wird das anders sein. Das finde ich eben noch geil. Und das sind jetzt drei Elemente, sind da zusammenarbeiten und kreieren eigene Musik. Ich find's grandios, Entschuldigung. Und wenn ich merke, es wird mir too much mit all diesen Geräuschen, dann kann ich die Frequenz einfach aufstellen, dann werden nur einzelne Sachen kommen zwischendurch. Ah! Ah! Ja, schau das mal an, das sind Hive-Menschen, hä? Oh, halt, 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 die sehen ja aus wie Dings. Worker Drone. Die sehen genauso aus wie die guten Herren, die uns zusammengeschlagen haben und angefangen haben zu essen. Aber ich weiss aus einem anderen Video, dass die eigentlich eher lieb sind. Ja? Also ich habe da nichts zu befürchten. Die haben auch irgendwo ihre Läden und ich weiß jetzt nicht, ob die angeschrieben sind. Ah ja, schau das. Also, Herr Händler Exitus. Geh mal da rein, haben sie noch das zweite, ja. Strange. Das sind echt einfach die grossen Bäume, die da amigs rumstehen. Es hat eben so Wurzelbäume. Ah, wir sind an einem vorbeigekommen. Ah, schon drinnen. Okay. Speziell sieht es schon mal aus. Du bist wahrscheinlich der Händler. Trade with me, human. Human! Oh, yes! No room! Da kannst du das haben. Oh, so geil. Crystal Cup. Hey, der hat ganz andere Sachen. Crystal Urn. Medical Supplies. Narcotics. Robotic. Oh, hat er Electrical Components. Yes. Oh, lalalala. Ich kann endlich meine Dinge bauen. Was will ich bauen mit dem? Ah, Lichter. Ja, Lichter, genau. Ja, aber jetzt muss ich dann schon wieder umkehren, oder was? Trade with me, human. No room for dort item. Das hätte ich eigentlich auch mit dem Exodus können machen. Was ist los? Aha. Oh nein, I'm an idiot. Okay. Inventory. Das hätte ich auch mit dem Exodus können machen, aber andererseits ist es auch nicht schlecht, dass wir da ein bisschen das Gewicht aufteilen. He? Wobei die gar kein Gewicht haben. Dann ziehen wir wieder ab, dass ich gut kämpfen kann. So, Angeal, du gehst nochmal da schauen, ob er doch noch etwas hat. Und der andere geht da in das Loch rein. Ich frage mich, stinkt es echt da drinnen? Ich meine, es ist Sumpf und alles und was sind das echt für Tiere? Irgendwo dort hat es irgendwelche Tiere. Ich hoffe, keine Big Things. Die sind recht terrible. Also, was hast du noch? Generator Core. Teuer. Luxury Goods. Armor. Ich glaube, Robotic Components. Brauchen wir das? Ich glaube noch nicht. Und sonst weiss ich ja jetzt, wo ich's finde. Rice Weed. Wieso nicht? Ich meine, wir wollen eh einmal alle Pflanzen anbauen. Aus dem Grund, warum nicht? Okay. Genesis. Don't believe the liars who call us thieves. They are thieves. Let us trade in the tradition of humans. Natürlich. Die gefallen mir viel. Oh! Was ist ein Ancient Science Book? Ah, ich glaub, das brauche ich für die fortgeschrittenen Sachen. Also, alle Bücher kaufen. Ich glaub, wir müssen nie mehr Bücher kaufen. Wie geil ist das? No room. Ich hatte doch einen Rucksack. Ah, ich könnte müssen aufmachen. Au, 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 au. Rice, Wheat Farming braucht 8, aber ich brauche dann eh zum Anbauen wieder. Wo bist du jetzt her? Aha. Jetzt sehen wir es noch beim Tageslicht, das ist geil. Also, wo ist es, wo ist es? Rice, Wheat, da. Ich kaufe einfach mal alles Mögliche ein. Krug. Leder. Okay. Jetzt haben wir schon 12'000 ausgegeben bei denen. Aber die haben es ja wirklich verdient. Schaut das mal an, hey. Ich glaube, wir kommen gerade auf Stufe 3 mit diesen Büchern. Also, sprich, Das kann ich alles erforschen. Das, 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 das und das. Da Tech Level 3. Ah nein, das brauche ich 12 Bücher. Mal schauen. Leather. Basic First Aid Kit. Ja, das will ich eben auch. Es gibt einiges, was ich noch will erforschen und jetzt auch kann. Kommen wir mal zusammen. Wir machen da noch ganz einen kurzen Blick in die Runde. Das sind eigentlich gute Kämpfer. Soldier Drone, ja mal. Oh nein, Big Thing. Wir schauen mal, ob wir so mit so einem aufnehmen können. Lass mich anklicken, Viech. Wieso kann ich es nicht anklicken? Ich weiss nicht, wie gut das ist. Aggressiv sind sie eben, glaube ich. Oh, da liegen überall Knochen rum. Wieso kann ich es nicht anklicken? Da. Okay. Es geht eigentlich noch. Mal schauen, wie es austeilt. Oder ob es überhaupt zum Austeilen kommt. Oh ja, kommt's! Halleluja! Blockt das ja ab! Ui, du! Ui, du! Und Blut hat auch viel. Los, haut's in den Magen, haut's in den Magen! Eieieiei. In den Magen, habe ich gesagt! Ja. Ah, schön. Wie zusammenbricht beim Langenhals. Du bist am Medizinieren, gut. Und du gehst plündern, mal schauen, was es so hat. Oh. Das ist ja gar nicht wert, die ganzen Verletzungen. Hey. Trotzdem werde ich alles nehmen. Einfach aus dem Grund, dass es nicht wieder aufsteht. Jetzt ist es nämlich richtig tot. Ja. Wie sieht es aus? Können wir noch weiterreisen? Ja, sollte schon gehen. Also, wir sehen. Ah! Da kommen's! Schnell zu der Kampfdrohne! Helfet's mir! Helfet's mir! Angst und Geld habe ich! Angst und Geld habe ich! Ja, sie helfen's mir! Jetzt kassiere ich wahrscheinlich wieder einen Schlag, aber es ist gleich. Wir schlägeln es zusammen. Yes, Sefi, du bist ihm's! Ah ja. Das tönt wie, wenn jemand meinen Namen gerufen hat. Du. Ja, sehr schön. Okay, ich würde sagen, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn ich ein bisschen weiter werde reisen. So. So, jetzt gefällt's mir. Wenn wir weiterreisen. Oh nein, sie ist am Bein verletzt. Wir werden nicht können weiterreisen. Fucking fuck. Ja. Ich schau mal, ob's da irgendwelche Better hat. Und Sonst wird sie einfach gedreht. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Holy shit. Ich habe es aus Versehen angegriffen. Ich wollte es eigentlich heilen und an den falschen Dings gedrückt. Und es ist recht übel. Die scheiß Drohnen sind bam, bam, bam. Ja. Komm, das lohnt sich doch nicht, aber bam, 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 bam. Das ist unglaublich. Jetzt wird sie auch nochmal zusammengeschlagen. Mal schauen. Zack! Zum Glück lassen sie mich liegen. Der Sefi hat ein Kopfgeld von 2000. Keine Ahnung wieso, die haben nichts mit der Polizei zu tun. Und sie schlagen nicht sehr hart. Sie tun mich so, sogar zum Teil haben sie mich schon, also Haben mich ein bisschen geheilt, dass ich nicht ganz stirb. Das war noch nett gewesen. Und sie schlagen mich einfach zusammen und lassen mich liegen. Finde ich noch fair. Ich meine, ich habe den Scheiß gemacht. Ja, das heisst, ich bin so fest kaputt wieder. Ich sollte eigentlich zuerst noch mal heim. Laufen können die meisten noch zwar. Aber wenn man da so weit unten ist wie sie, sie ist hure arme. Sie wird immer aufgegessen, extrem krass zusammengeschlagen. Schlimmere Sachen, die ich gar nicht will erwähnen. Ich meine, es ist die einzige Frau mit fünf Männern. Also, pff, oder? Ja, wir gehen noch mal heim. Oder zumindest aufs Stag. Und dann schauen wir weiter das nächste Mal. Ciao, ciao.